Nice, Diggi. Hello there. Meistens ist es nicht ein schlechter Song. Sehr so. Fisten. Hä? Als ob sie selber geschossen hat. Der schreckt so drauf. Botach und so, da habe ich einfach keinen Bock. Aber dann geht es wieder etwa 5 Minuten. Sag Scheiße. Ja, logisch. Jawohl, noch an. Double! Ja! Ich hab das. Nice. Warum ist das so? Ach, ich nicht. Ich bin gerade am Rollouts lernen die ganze Zeit. Mann, ich hab den Schiss Wallshot. Oh! Genau jetzt so McCree und hat er geschafft. Nice! Aber ist echt nicht geil so. Erika. Die sind beschäftigt mit dem. Bei mir baut es wieder umher, wegen Internet. Oh! Mercy ist so verdammt low. Alter, der hure Genshi. Ja, ich nur her.